Υποδέχομαι σήμερα μία φίλη, την καγκελάριο της Γερμανίας, την κυρία Άγγελα Μέρκελ. Δεν είναι η πρώτη φορά που μας δόθηκε η ευκαιρία να συζητήσουμε και τις προηγούμενες φορές και σήμερα στις συνομιλίες μας κυριάρχησε η ειλικρίνεια, η αμοιβαία κατανόηση, η αλληλεγγύη, το πνεύμα συνεργασίας και η αίσθηση ότι μπορούμε να ξεπεράσουμε και το ελληνικό πρόβλημα και βεβαίως και τα ευρωπαϊκά προβλήματα. Άλλωστε, η Ευρώπη κοινό μας σπίτι είναι και κοινή προοπτική των λαών μας είναι η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Από την πλευρά μου, είχα την ευκαιρία να πω στην Καγκελάριο ότι η Ελλάδα είναι αποφασισμένη να τηρήσει τις υποχρεώσεις της και να ξεπεράσει την κρίση. Βασική προϋπόθεση γι' αυτό είναι να βγει από την ύφεση και από την ανεργία που πραγματικά παραλύει την οικονομία της. Και αυτό με τη σειρά του προϋποθέτει ότι η Ελλάδα θα παραμείνει στο ευρώ και θα εφαρμόσει τις διαρθρωτικές αλλαγές που από καιρό έπρεπε να είχαν γίνει πραγματικότητα. Όπως επίσης και την δημοσιονομική προσαρμογή που είναι δική μας προτεραιότητα. Δεν είναι μόνον υποχρέωση από τη σύμβαση που έχουμε υπογράψει. Τόνισα στην Καγκελάριο ότι ο ελληνικός λαός ματώνει αυτή τη στιγμή, αλλά είναι αποφασισμένος να παραμείνει στο ευρώ και να κερδίσει το στοίχημα της ανταγωνιστικότητας. Δεν ζητάει περισσότερα χρήματα, δεν ζητάει χάρες, το μόνο που ζητάει είναι η ευκαιρία να σηκωθεί στα πόδια του το ταχύτερο, να ξεπεράσει την ύφεση και να πιάσει όλους τους στόχους. Η Καγκελάριος από την πλευρά της έδειξε απόλυτη κατανόηση και σεβασμό για τις θυσίες του ελληνικού λαού και τόνισε ιδιαίτερα ότι οι θυσίες αυτές δεν πρέπει να πάνε χαμένες. Συζητήσαμε για το πώς μπορεί να γίνει αυτό πραγματικότητα. Στα πλαίσια των αποφάσεων που θα ληφθούν στο επόμενο διάστημα από τα ευρωπαϊκά όργανα, αλλά και πέρα από αυτές. Ήδη αναγνωρίζεται από όλους ότι η Ελλάδα έχει αλλάξει σελίδα και ότι η εικόνα της στο εξωτερικό έχει βελτιωθεί σημαντικά. Το πιστοποιεί άλλωστε και η χθεσινή αναφορά του Eurogroup στη χώρα μας. Επίσης, η αξιοπιστία μας έχει αυξηθεί εντυπωσιακά. Και η Καγκελάριος είναι από τους πρώτους Ευρωπαίους ηγέτες που αυτό το αναγνωρίζουν. Και θα έλεγα ότι και η επίσκεψή της στην Αθήνα το αποδεικνύει έμπρακτα. Συζητήσαμε ακόμα και αποφασίσαμε πρακτικούς τρόπους στενότερης συνεργασίας μεταξύ των δύο χωρών μας. Ιδιαίτερα σε τομείς όπως η υγεία και η τοπική αυτοδιοίκηση. Και εδώ η Ελλάδα έχει να ωφεληθεί άμεσα από τη γερμανική τεχνική, τεχνολογική και επενδυτική βοήθεια. Η Καγκελάριος εξέφρασε την απόφασή της να βοηθήσει την Ελλάδα και ακόμα κατανόησε την ανάγκη να πάρουν τέλος σύντομα οι δοκιμασίες του ελληνικού λαού. Και εγώ με τη σειρά μου υπογράμμισα ότι σε σύντομο χρόνο η επιτυχία της Ελλάδας να ξεπεράσει την κρίση θα καταγραφεί διεθνώς και ως επιτυχία της Ευρώπης να ξεπεράσει την κρίση της και να βγει πιο ενωμένη και πιο ισχυρή. Και έτσι όσοι πίστευαν, εκείνοι που πόνταραν ότι η Ελλάδα θα καταρρεύσει και η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πληγεί σοβαρά, θα το χάσουν αυτό το στοίχημα που βάλανε. Οι Έλληνες έχουμε υπερηφάνεια και φιλότιμο. Ξέρουμε να τιμούμε τους φίλους μας. Σήμερα υποδεχθήκαμε μια φίλη της χώρας και ανοίξαμε μια νέα σελίδα στις σχέσεις Ελλάδας και Γερμανίας, αλλά και για την ευρωπαϊκή μας πορεία. Σας ευχαριστώ. Ja, ich möchte mich ganz herzlich bedanken für den freundschaftlichen Empfang. Ich bin heute sehr gerne hier nach Athen gekommen, nachdem der griechische Premierminister ja Ende August uns in Deutschland, in Berlin besucht hat. Wir sind Partner und wir sind Freunde. Wir sind gemeinsam in der Europäischen Union. Wir haben die gleiche Währung.
Wir arbeiten in der NATO zusammen und deshalb heißt es auch, dass wir versuchen, die Probleme, die es gibt, gemeinsam zu lösen. Ich bin heute hierher gekommen in dem festen Wissen und Bewusstsein, dass die Periode, die Griechenland durchlebt, gerade für die Menschen in Griechenland eine ausgesprochen schwierige Phase ist, dass viele Menschen leiden, dass ihnen viel abverlangt wird. Und genau deshalb möchte ich auch sagen, dass ein großes Stück des Weges wirklich zurückgelegt ist. Wir haben gestern in der Eurogruppe gehört, der Finanzminister, dass es Fortschritte gegeben hat, aber auch unsere Gespräche machen das ganz deutlich, dass es jeden Tag im Augenblick Fortschritte gibt bei der Bewältigung der schwierigen Aufgabe. Und ich glaube, dass, obwohl dieser Weg so schwierig ist, er sich für Griechenland lohnen wird. Denn wenn man die Probleme nicht jetzt lösen würde, dann würden sie später noch dramatischer auftreten. Und es ist unser gemeinsames Interesse, dass wir in Europa Glaubwürdigkeit in der Welt wieder zurückgewinnen, in der Eurozone zeigen, dass wir gemeinsam unsere Probleme lösen und dass wir die Weichen so stellen, dass unsere Kinder und Enkel in der Zukunft auch in Wohlstand leben können. Wir haben heute genau für diesen Weg auch die nächsten Schritte miteinander diskutiert. Es ist vieles geschafft, es ist noch etliches zu tun. Und Deutschland und Griechenland werden hier sehr, sehr eng zusammenarbeiten. Natürlich sind wir heute hier nicht die Troika, die zusammengetroffen ist, die natürlich den Bericht anfertigen muss. Aber wir könnten über eine Vielzahl von bilateralen Projekten sprechen. Und als erstes möchte ich sagen, dass ich glaube, dass mit Staatssekretär Fuchtel jemand aus Deutschland hier in Griechenland bei der deutsch-griechischen parlamentarischen Versammlung oder griechisch-deutschen parlamentarischen Versammlung tätig ist, der mit Leidenschaft auch schon etliche Erfolge erreicht hat. Wir haben eine gute Kooperation zwischen unseren beiden Ländern und den Fragen der bilateralen Projekte. Und hier möchte ich auch noch einmal zwei Projekte erwähnen, die wir im Rahmen der Taskforce, der europäischen Taskforce unter der Leitung von Herrn Reichenbach als Bundesrepublik Deutschland übernommen haben. Das sind Projekte zur Verbesserung des Gesundheitswesens und Projekte zur Modernisierung der regionalen Verwaltung. Wir haben jetzt die Voraussetzungen geschaffen, dass diese beiden Projekte starten können. Und damit ist auch ein neues Kapitel aufgeschlagen in unserer Zusammenarbeit. Insgesamt waren wir uns darüber einig, dass zu den Sparmaßnahmen, zu den strukturellen Reformen, die den Menschen ja sehr viel abverlangen, natürlich auch Wachstumsimpulse kommen müssen. Deshalb werden wir alles unterstützen, was möglich ist, um Griechenland Zugang zu den Krediten auch der Europäischen Investitionsbank zu geben. Wir haben das Kapital dieser Investitionsbank jetzt um 10 Milliarden Euro aufgestockt. Wir werden alles tun, was zum Beispiel die KfW an Kooperationen auch zeigen kann, um gerade kleineren und mittleren Unternehmen in Griechenland zu helfen. Und wir wollen im November bereits versuchen, im Europäischen Rat die mittelfristige finanzielle Vorausschau zu verabschieden, damit auch Klarheit für die Investoren herrscht für die nächsten Jahre, welche Strukturmittel, welche Fördermittel aus den europäischen Töpfen für Investitionen in Griechenland zur Verfügung stehen werden. Denn es wird in den nächsten Jahren immer um einen Wettlauf gehen, wie schnell kann man wachsen und wie schnell kann sich damit dann auch die Lage in Griechenland noch mehr stabilisieren. Ich will abschließend nur sagen, es sind wichtige Erfolge erreicht worden, dann will ich noch mal darauf hinweisen, dass zwischen 2009 und 2011 das Primärdefizit in Griechenland von -10% auf -2% verringert wurde, dass es eine Halbierung des Außenhandelsdefizits gegeben hat und dass die Lohnstückkosten, je nachdem, wie man das berechnet, um mindestens 11% gesunken sind. Das alles sind ganz klare Fakten, die darauf hindeuten, dass hier vieles erreicht wurde, was dann eben auch für die Menschen im Lande sehr hart ist. Aber ich sage noch einmal, ich bin zutiefst davon überzeugt, dass sich dieser schwere Weg lohnt und Deutschland möchte dabei ein guter Partner und Freund sein. Η πρώτη ερώτηση στον κύριο Χριστάκο από την Ελληνική Δημόσια Τηλεόραση.
Ja. Κυρία Μέρκελ, στην Νότια Ευρώπη και κυρίως στην Ελλάδα, το μέγιστο σημείο δυσαρέσκειας και κοινωνικής έντασης, μπορώ να πω, είναι η ανεργία. Άλλωστε, πρόσφατα, από ό,τι θυμάμαι, και εσείς οι ίδια έχετε αναγνωρίσει ότι στην Ελλάδα η ανεργία κυρίως στους νέους ξεπερνά το 50%. Κυρία Μέρκελ, εκτός από την σωτηρία του ασθενούς, που σήμερα ο ασθενής αυτός ονομάζεται Έλληνας, μπορείτε να μας πείτε αν ο ασθενής αυτός θα μπορέσει να σηκωθεί από το κρεβάτι, να περπατήσει και γιατί όχι να τρέξει. Ευχαριστώ πολύ. Ja, ich will vielleicht vorweg schicken, da wir eine gemeinsame Währung haben, den Euro, ist es so, dass wir erkannt haben, dass wir alle natürlich auch aufs Engste miteinander zusammenhängen. Deutschland exportiert 60% seiner Güter in die Europäische Union und 40% des Exports gehen in die Eurozone. Das heißt, wenn es einem nicht gut geht, geht es auch den anderen nicht gut. Und insofern haben wir alle ein gemeinschaftliches Interesse daran, dass es uns besser geht. Ich bin sehr fest davon überzeugt, dass der Weg, der jetzt ein harter Weg ist, zum Erfolg führen wird. Er ist noch nicht bis zu Ende gegangen, aber es sind wichtige Schritte gemacht worden. Und gerade für die jungen Leute werden daraus Hoffnungen erwachsen. Es wird nicht über Nacht gehen. Es ist auch nicht die Auszahlung einer Tranche, die alleine alle Probleme lösen wird, sondern wir haben es mit Problemen zu tun, die sind zum Teil über Jahrzehnte entstanden. Und diese Probleme können nicht mit einem Paukenschlag, mit einer Maßnahme erledigt werden, sondern es wird ein längerer Weg sein. Aber ich glaube, dass wir Licht sehen werden am Ende des Tunnels. Und ich glaube des Weiteren, dass dieser Weg, den wir jetzt gehen, auch in Europa insgesamt gehen, verbindlicher miteinander zu arbeiten, unsere Glaubwürdigkeit zurückzugewinnen in der Welt, dass dieser Weg einer ist, den wir unbedingt gehen müssen. Es geht ja nicht darum, dass ein Land dem anderen eine Schwierigkeit zumutet, sondern es geht darum, dass Europa insgesamt auch in Zukunft ein Kontinent ist, der nicht nur Freiheit und Demokratie hat, sondern auch Wohlstand, der auf den Weltmärkten seine Güter verkaufen kann, der wettbewerbsfähig ist. Und nur daraus entstehen Arbeitsplätze. Staaten können keine Arbeitsplätze schaffen. Wir können jungen Menschen keine Arbeitsplätze einfach zuweisen, sondern wir müssen Unternehmen finden, die Lust haben zu investieren, die gute Ideen haben und die jungen Leuten dann Chancen geben. Und wo Deutschland ganz aktuell natürlich oder ganz konkret dann auch helfen kann, ist bei der Berufsausbildung zum Beispiel oder bei Ähnlichem. Aber der Grundbestand ist, dass es erstmal den mittleren und kleineren Unternehmen oder auch den großen in Griechenland wieder besser geht, damit die jungen Leute auch Chancen bekommen. Nikolaus Blome für die Bild-Zeitung. Frau Bundeskanzlerin, können Sie sagen, wie lange die EU noch darauf warten kann, bis der Troika-Bericht kommt? Und Herr Ministerpräsident, haben Sie das Gefühl, nach dem Gespräch heute eine Garantie dafür bekommen zu haben, dass Griechenland im Euro bleibt? Also ich könnte jetzt sagen, der Troika-Bericht kommt dann, wenn er fertiggestellt ist. Und auch hier gilt, dass Gründlichkeit vor Schnelligkeit geht. Auf der anderen Seite hat die griechische Regierung und der Ministerpräsident heute noch einmal deutlich gemacht, dass natürlich auch die Tranche, die eigentlich schon im Sommer fällig gewesen wäre, jetzt dringend gebraucht wird, auch gerade für die griechische Wirtschaft. Und insofern ist unsere Zeit begrenzt und wir arbeiten mit Nachdruck daran. Aber wir müssen auch alle Probleme lösen, denn ich habe gesagt, wir müssen Glaubwürdigkeit wieder zurückgewinnen. Und Glaubwürdigkeit entsteht nur daraus, dass dann die Fragen, die gestellt sind, auch wirklich beantwortet werden. Und deshalb dauert es etwas länger, als vielleicht manch einer denkt. Ich
Ich stelle die Frage noch einmal. Herr Ministerpräsident, haben Sie das Gefühl nach dem Gespräch, dass Sie eine Garantie bekommen haben, dass Griechenland in der Eurozone bleibt? Κοιτάξτε κάτι. Χθρός μας είναι η ύφεση. Και αυτό το οποίο ζητούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το δικαίωμα μετά από όλες αυτές τις θυσίες να πετύχουμε, να κερδίσουμε το στοίχημα, να βγούμε από την κρίση. Είμαι βέβαιος, όπως είπε και ο καγκελάριος, ότι ολόκληρος ο κόσμος αυτή τη στιγμή αντιλαμβάνεται τις προσπάθειες και τους αγώνες που κάνουμε προκειμένου να τερματίσουμε αυτή την άσχημη για τον τόπο μας κατάσταση μια ώρα αρχίτερα. Ως εκ τούτου θεωρώ δεδομένο ότι όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση και ιδιαίτερα οι χώρες Ευρωζώνης ενωμένοι, όπως είπε και η ίδια καγκελάριος, κάτω από το κοινό μας νόμισμα θα θελήσουν όλες οι χώρες να βοηθήσουν και την Ελλάδα αναγνωρίζοντας αυτές τις θυσίες του ελληνικού λαού και αναγνωρίζοντας ότι σήμερα υπάρχει μια κυβέρνηση η οποία καθημερινά πετυχαίνει όλο και περισσότερους στόχους. Αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε, αλλά μην ξεχνάτε ποτέ, εχθρός μας η ύφεση και στόχος μας το να υπάρχει δυνατότητα στα νέα, κυρίως στα παιδιά, να βρουν θέσεις εργασίας. Και αυτό θα γίνει μόνο μέσα από ανάκαμψη και επομένως και μέσα από πόρους που αυτή τη στιγμή αντιλαμβάνεστε ότι η Ελλάδα δεν διαθέτει. Τους διαθέτει όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία είναι έτοιμη, συμπαρίσταται και θα συμπαρασταθεί στο μέλλον προς την κατεύθυνση αυτή και είμαι σίγουρος γι' αυτό. Η επόμενη ερώτηση στον κύριο Κουτζάνη. Ich will vielleicht nur noch mal von meiner Seite aus sagen, ich wiederhole das, was ich in Berlin gesagt habe. Ich wünsche mir, dass Griechenland in der Eurozone bleibt. Die Voraussetzung, die wir jetzt zu erfüllen haben als nächsten Schritt, ist der Troika-Bericht. Alles, was für diesen Troika-Bericht notwendig ist, haben wir heute besprochen. Vieles ist geschafft, manches bleibt noch übrig und daran arbeiten wir jetzt mit Nachdruck und in Partnerschaft. Από το Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων, ο κύριος Γκουτζάνης. Μία ερώτηση και προς τους δύο ηγέτες. Πρώτα προς την κυρία Μέρκελ. Μας είπατε ότι ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση του Έλληνα Πρωθυπουργού. Ωστόσο, ποιος είναι ο σκοπός της επίσκεψης? Πιστεύετε ότι η επίσκεψή σας βοήθησε την Ελλάδα? Και προς τον Πρωθυπουργό, πιστεύετε, κύριε Πρόεδρε, ότι σας βοήθησε η εδώ παρουσία της κυρίας Μέρκελ? Ευχαριστώ. Also, das Ziel ist, dass ich noch besser und vor Ort das, was die griechische Regierung bewegt, kennenlerne, dass ich mit dem Präsidenten sprechen kann, dass ich mit der Wirtschaft sprechen kann und mir dadurch ein vertieftes Bild von der Situation in Griechenland machen kann, wenn natürlich auch kein vollkommenes. Und ich glaube, immer wenn Menschen zusammen sprechen, und das gilt für Politiker ganz besonders, über Probleme, dann finden sie auch neue Lösungswege, dann kriegen sie neue Ideen und dann kann man auch besser den anderen verstehen und damit kann man auch die Probleme besser lösen. Damit sind sie noch nicht von alleine gelöst, aber der intensive Kontakt, in den wir jetzt getreten sind, hat, wie ich finde, sowohl für das Verständnis der Probleme Griechenlands in unserer Bundesregierung, aber vielleicht auch in Deutschland etwas gebracht. Und was es für Griechenland bedeutet, das muss der griechische Premierminister sagen. Aber für mich ist es sehr wichtig, einfach die Dinge auch sehr gut kennenzulernen und mich als Partner in ein solches Problem auch hineinzuarbeiten und dann Lösungen zu finden. Θα έλεγα ότι η επίσκεψη της κυρίας Μέρκελ στην Ελλάδα πρώτον αποδεικνύει ότι σπάμε μια διεθνή απομόνωση η οποία υπήρχε μέχρι σήμερα. Και υπήρχε και λόγω των δικών μας φαλμάτων. Αλλά προσέξτε, η πολιτική δύναμη και η εικόνα μιας χώρας
είναι αντίστοιχη με την αξιοπιστία της. Ας αναλογιστούμε τι ήταν η Ελλάδα από πλευράς αξιοπιστίας προλίγου καιρού. Ας αναλογιστούμε το γεγονός ότι πλέον σήμερα οι πάντες παραδέχονται ότι δεν είναι μια χαμένη υπόθεση η έξοδος της Ελλάδας από την κρίση. Και πιστεύω πραγματικά ότι όταν βλέπεις ότι υπάρχει μια έμπρακτη στήριξη, η οποία μάλιστα παίρνει και συγκεκριμένες μορφές, όπως είναι οι διμερείς μορφές αυτής της επικοινωνίας με τη Γερμανία, τότε κανείς αντιλαμβάνεται ότι καλλιεργούμε σωστά τις επαφές με τους συμμάχους μας, κερδίζουμε από την παρουσία της Καγκελαρίου σήμερα στην Ελλάδα. Ο καθένας μπορεί να καταλάβει το εκτόπισμα, την εμβέλεια, τη δύναμη, την πολιτική και την οικονομική της Γερμανίας στην Ευρωζώνη. Και ως εκ τούτου αυτή η επαφή είναι πράγματι σημαντική και μόνο κέρδη μπορεί να φέρει για τον τόπο μας. Letzte Frage, Eva Quartbeck, Rheinische Post. Sie der Meinung sind, dass das Reformtempo noch ein wenig erhöht werden müsste. Und von dem, was Sie heute neu erfahren haben über den Reformprozess, stimmt Sie das optimistischer, was den Troika-Bericht angeht, als vorher, als vor der Reise? Also, ich glaube, dass in der letzten Zeit das Reformtempo sehr viel schneller geworden ist. Das sagt nicht, dass man nicht an allen Stellen noch versuchen kann, die Dinge möglichst schnell umzusetzen. Hier geht es ja zum Teil um sehr große Vorhaben. Es geht ja nicht einfach nur darum, einen neuen Haushalt aufzustellen, sondern es geht zum Beispiel um eine Steuerreform, es geht um eine neue Form der Kooperation mit den lokalen Behörden. Der Entwicklungsminister hat uns heute hier dargestellt, welche Reformen alles in Griechenland auch auf der administrativen Ebene durchgeführt wurden. Jeder, der Zeitung liest, hört jeden Tag, inwieweit doch auch sehr viel intensiver bestimmte Verletzungen von Gesetzen auch überprüft werden. Und das ist ein Prozess, der ja das ganze Land, glaube ich, schon auf ein neues Fundament stellt, der jetzt mitten im Gange ist. Und der, glaube ich, für viele Menschen in Griechenland auch die Hoffnung hat, dass in Zukunft diejenigen, die sich anstrengen, auch die Früchte ihrer Arbeit ernten können. Und insofern glaube ich, dass hier vieles im Gange ist und wo wir helfen können, Dinge zu beschleunigen, da wollen wir das gerne tun. Ansonsten bin ich hier weder als Lehrerin und Notengeberin hergekommen, sondern um mich zu informieren und um auch Unterstützung in einem sehr schwierigen Weg zu leisten. Wir wissen aus Deutschland doch im Übrigen auch, wie lange es oft dauert, eine Reform wirklich umzusetzen. Und aus dieser Erfahrung heraus, ich komme aus den neuen Bundesländern, ich weiß, wie lange es bei uns gedauert hat, völlig neue Verwaltungen aufzubauen. Ich weiß, wie viel Hilfe wir aus der alten Bundesrepublik dafür bekommen haben. Und das ist zum Teil ein ganz neues Denken sicherlich auch, was hier Platz greifen muss. Und deshalb ist es, glaube ich, auch gut, dass wir das nicht nur auf der zentralen Ebene tun, sondern dass auch gerade Kommunen enger zusammenrücken. Und das alles ist ein Prozess, der wird in kurzer Zeit und in absehbarer Zeit wirklich auch noch mehr Früchte zeigen, als das heute schon der Fall ist. Ach so, also ich habe mich natürlich im Zusammenhang mit diesem Besuch schon vorher etwas informiert, aber ich glaube, wir haben jetzt sehr klar eine völlig gemeinsame Vorstellung davon, welche Schritte noch zu absolvieren sind, bis der Troika-Bericht abgefasst werden kann. Die Arbeit der Troika mache ich nicht, das ist die Troika, aber es ist ja wichtig, wir müssen ja zum Schluss politisch darüber auch entscheiden, dass wir wissen, was ist noch zu tun, was wird getan. Und da gibt es überhaupt keine unterschiedlichen Bewertungen über das, was noch zu leisten ist. Να πω μόνο σε αυτό το σημείο ότι, μια που είναι και η τελευταία παρέμβαση, ότι μένουν ακόμα διαρθρωτικά κυρίως μέτρα να ληφθούν, προκειμένου να γίνει η χώρα πιο ανταγωνιστική. Εγώ δεν θέλω ποτέ να λέω ότι είμαι ικανοποιημένος ή ευχαριστημένος.
Διότι στην πολιτική αυτό καμιά φορά μεταφράζεται σαν να είσαι εφησυχασμένος. Και δεν είμαι. Η προσπάθεια αυτή είναι συνεχής, πέρα και πάνω από ημερομηνίες, και πρέπει έτσι να τη βλέπει όλος ο κόσμος. Προσπαθούμε να γυρίσουμε σελίδα, να αλλάξουμε την εικόνα της χώρας και θα τα καταφέρουμε και θα το κάνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε. Το πρόγραμμα είναι πολύ πιεσμένο και οι δύο ηγέτες αναμένονται από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας.